Servus, grüß dich und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Forza Horizon 4 mit dem lieben Manu. Super Wheel Spins sind diesmal dran. Ja, 159 Stück. Also eigentlich 160, weil den hab ich grad draht. Und wie Sie sehen, 400.000 waren schon mal drin. Und ich tät sagen, gar keine Zeit nicht verlieren. Legen wir los. Hau mal rein. Ein Camaro, 160.000 und ein Kleidungsstück selten. Wunderbar, hab ich. Weiter geht's. 30.000. Kleidung, Kleidung. Kleidung, Kleidung. Knapp, knapp. 10.000 und Kleidung. Wow, das ist top. Das hat sich überhaupt nicht rentiert. Oh, Ford Wagon. Und zwei Schuhe. Zwei Paar Schuhe. Perfekt. 20.000, 20.000 und drei. Ein M4 und 15.000. Korrekt. 10.000, Cowboy-Hut und nochmal 10.000. So, was ist denn los? Also die Super Wheel Spins, die haben gerade schon die ersten 10 Mal für den Arsch. Oh, jetzt geht's. Ein Defender und Ford Falcon mit 5.000, das kann man sich lassen. Oh, schade. 170.000, Apartment und drei. Oh, ein Corvette, 53er Baujahr. Ah, schön. Und 20.000. Und das ist schon gut. Perfekt. Ja, nächste, würde ich sagen, die Leoparden-Schalenschuhe sehen wir hier oben. Ah, mit den Schuhen, das ist 15.000. Mit den Schuhen der ganzen Wand. Das ist, oh, Blutsack, 5.000 und zwei Paar Schuhe schon wieder. Oh. Oh. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Forza Edition. Ist das nicht geil? Lila und 250.000. Das ist ein Super Wheel Spin. Definitiv. Bentley hab ich schon. Nehmen wir mit. Auf alle Fälle. Leopardenblazer und ein Auto. Oh, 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 oh. Oh, jetzt aber. Glück gehabt. Unicorn. Hab ich auch schon. Glaub ich. Nein, weiß nicht. Oh. Forza Edition hätt ich auch gern genommen. Na ja, wär schon nice gewesen. Oh. 300.000. Gummistiefel und 300.000, das kann man sein lassen. Aber wenn's Gummistiefel 2000 und Ah, und das wird der Schlüpper. Die guten alten Leggings. Oh. 300.000 und zwei Leggings. Oh, und da oben war der Forza Edition Gewinn. 400.000 oder Nissan GT-R? Oder waren jetzt zwei Forza Edition dabei? Oh mein, und es wird zweimal gewonnen, das ist so bitter. Du hast die Chance auf drei Forza Edition. Und die sind direkt nebeneinander. Und gar keinen kriegst. 150.000. Ah. Ja. Nein. Muss man's gehen. Da reden wir nicht weiter. Oh, ah, dafür zwei epische Autos. Okay. Der Corvette. Oh, endlich. Forza Edition. Passt. Den mag ich nur nicht haben. Edition und Kleidung. Den hab ich sogar schon in der Forza Edition. Oh! Schad. Schad. Aber immerhin die blauen Bikerstiefel. Der Pulli war's gewesen. Oh, da war auch über die Million gewesen. Ja, Super Wheel Spins, die sind ein bisschen spannender. Boah! Der Aventador Forza Edition. Geschwindigkeitsfähigkeiten Boost. Oh! Oh, 175.000, Ferrari Qualität und 400.000. Nimm ich doch, oder? McLaren und 25.000. Manta, Manta! Ja, super. Aber immerhin ein Bentley. Bentley und Kleidung. Ferrari 250 GT, McLaren 650 S und 180.000. Nehmen wir. Auf alle Fälle. XS-Hemd. XS. Ja, das passt mir fei nicht, das sag ich dir, was ist. Weiß ich nicht, ey. Oh. Ah, Forza Edition Nummer 5 war das jetzt im Übrigen. So, next. Nein, ich hab noch die Auflösung ein bisschen ändern müssen, weil's nicht alles drauf war. So. Also. Guanti. Oh no! Oh no! Akkurat, zwei Guanti. Da ist ein S1 dabei und den krieg ich nicht. Oh, ich hab aber schon. Und noch einmal. Boah, da riecht's noch. Jetzt hast du einen Schnurrbart. Von der letzten Folge, wer sich daran erinnert, der hat jetzt einen Schnurrbart. Ja. Oh! Oh. Komm schon. Oh, ich mein. Zweimal grün. Oh, en Porsche 918. Porsche. Ja, nemm ich. Ja, gut. Oh, drei Autos? Ja, koa legendärer. Awwer is egal. Oh, oh. Und Hosen. Hauptsach Kohle. Oh, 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 oh. Episch, episch Unfall, so Edition. Oh, schade. Green. Und Klamotte. Ah, der nächste Aventador. Aventador. Hey, brauchst du einen? Ich hätt zwo. Hey, ich kann schon wieder mal einen brauchen, du, wenn wir schon mal dabei sind. Oh, Peugeot. 300.000, nimmer. Ja. Oh, zwei Autos. Schön. Dann haben wir schon öfter gekriegt heute. Grün. Gelbe Bikerhandschuhe. Oh, ist ein Traum. Die findest du tüchtig. Die magst du richtig gerne. Das ist der Wahnsinn, die find ich super. 120.000 in den Challenger. 120.000 in der Hosen. Hosen? BMW und Slipper. Schau dir das an. Übrigens, 1000. Vermerken haben wir 23 Millionen. Ja. Oh, blaue Autos. Oh, ein Hypersport. Sieht legendär und episch schon schön aus. Oh, ein DB5 von 400.000. Und Johannes. Ich wundert, dass du irgendwas noch nicht hast. Das wundert mich eigentlich, ja, weil ich schon voll hab. Dreimal Klamotten. Jawohl! Oh, wird besser. Jetzt reißt es immer, das ist Wahnsinn. Jawohl, geht weiter. Blaues Auto. Oh, so eine Bikerhose und ein Ford GT. Ah, ein episches Auto. 250.000 und Ferrari 430. Oh, ein RS4 und, oh, Alfa Giulia. Alfa Giulia. Ich glaub, Forza Edition. Na, die hab ich anscheinend nur in der normalen Edition. 300.000 und eine weiße Lederjacken mit 5.000 im Jahr. Oh, da war der Hoonigan wieder. Ariel Nomad, hab ich auch schon normalerweise. Hätt ich gemoant. Ich weiß es awwer net. Nissan GT. Da war nochmal der Aventador gewesen. Kannst du jetzt, oh, schade, retten vor deine Autos? Anscheinend. 400.000, 5.000. Blau, blau, boah, Limousine! Caddy. Hast du die noch nie gesehen? Mit der fahren wir Rennen. Oh, richtig gut. Das wird ein Special-Abschiedsvideo mit der Limo. Mit der Limo. Oh, Ford Fiesta und 200.000. Das ist schön. Oh, Dodge Viper. Die mag ich gern. Und Klamotte. Schade. Klamotte und grün. Oh, Porsche Cayman 250.000 und ein paar Gummistiefel. Oh, ich bin der König der Welt. Wunderbar. Und du hast ihn sogar schon in der Forza Edition. Ja, freilich. Zweimal gewannt. Ah, super. Da rentiert sich selbstständig. Einmal gewannt und einmal blau. Hosen. Ja, ja. Also das Gleiche. Jawohl! Ich geh nicht da oben, wie ich bin. Oh, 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 schade. Hätte ich. Oh, schade. Hätte ich mir auch gerührt. Schade. Oh ja, unbedingt. Ein blauer Motorradhelm, jetzt geh ich auf als Biker. Das ist dann das nächste. Audi S1. Also, hier haben wir nochmal. Blau. Wunderbar. Blau und Hose. Haben wir. Nehmen wir mit. Okay, weiter. Der Zylinder, der macht die Bude voll, das sag ich dir. Okay, Kim. Ja, gut, Ford Ranger. Blaue Mütze und ein Benz. Oh, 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 oh. Oh, Nova. Forza Horizon Edition vom Nova. Hab ich schon. Übrigens, du bist bei der 10. Forza Horizon Edition. Oh. Ein GT2 RS. Schade. Ah, wieder dreimal gewannt. Das gibt's doch nicht. Wie viel Gewand gibt's denn in dem Spiel? Viel. 15.000 und ein paar Schuhe. Jawohl, 35.000 und Leggings. Ein Subaru, ein Lotus und 5.000. Ein Lotus, Entschuldigung. Für die Korrekturbedürftigen. Korrekturbedürftig? Ah, grüne Mützen. Korrekturbedürftigen da draußen. Ein Pontiac und 25.000. Du hast zu wenig genommen, hä? Oh, oh. Ich hab nix gesagt, ich hab nix gesagt, ich hab nix gesagt. Red weiter. Ja, weiter. Ist okay. Ich sag nix mehr. Na gut, okay. Ah, beim Gold hab ich wieder Pause. Ah, Hyundai. Was denn drunter lauter legendäres Zeig? Oh, über die Million und zweimal Kleidung. Ja, gut. Ah. Mehr wird's nicht. Jo. Einmal blau, einmal lila. En RS4 un en VW Bug. Den hab ich schon. VW Typ 2. 2. Legend Benny. Und Money. Jawohl, dreimal das Gleiche, was krieg ich jetzt? Den Jackpot? Ja, ich weiß nicht, ob se da dann nochmal 20 Millionen auszahlen. Jawohl. Zweimal orange und einmal blau. Dreimal gewannt. Ja, genau. Optimal. Das is halt bitter. Wenn du im Spiel bist und ganz am Anfang und dann hast du den Super Wheel Spin und hast einfach dreimal gewannt. Da bist du schon fertig. Bist schon bedient. 300.000? Ah, Pullover und en AMG. Nemm ma mit. Oh, da is noch e neie Forza Edition. Oh, hi. Ja, ich mein, du hast schon dreimal. Ja, rosa Bikerstiefel. Jetzt wird's wieder geschickt. Die Challenger um 25.000. Ein super rotes Biker-Trikot. Magst du nicht? Na. Ja, Herbstfäustlinge, jetzt wird's ja wieder so kalt und ein Maserati MC12. Dann haben wir auch schon. Oh. 300.000, Stoffhose, 25.000. Nemm ma mit. Na super. Dann GT3 hätt's mir jetzt auch noch geben kennt. 50.000, 30.000. Na gut. Das is wirklich ein wenig noch. Und dann kommt schon die neie nächste Forza Edition. Haben wir schon. Ja, dann mach ich ja nix. Ah, der 40.000 goldene Blazer, den wollt ich schon immer. Und das war ein Traum, von den hab ich geträumt. Ja, schau hin. Mei, so, ach, Mariwis. Also, Gewand gibt's ja. Ja, rosa Biker-Trikot, hab ich das nicht grad gekriegt? Ja, das haben wir schon. Blaue Kinderuhr, ja, freilich, wir spielen da auch mit Kinder. Oh, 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 drei Viertel die Million. Millionen. 29 Millionen sind schon fort. Jetzt kann ma auf Burg bald leisten. Ich weiß gar nicht, wie viel das kostet. 30? 35, glaub ich. Oh, ein Warthog. Und 200.000. Warthog. Warthog. Super. Dreimal gewannt. Oh, rosa Motorradhelm, alle. Braucht man. Oh, nemm ma mit. Ah, ja, schon mal gut. Die letzten 23. Oh Gott. Ist klar, wa? Ja, nee, jawohl! Ja, ich mag's gar nicht wissen, Mann. Jawohl, zwei normale Autos. Na, selten. Immerhin. Nur selten. Gelb ist selten. Ah, grün ist selten. Na, blau ist selten. Mann, ja. Ja. Egal. Jawohl! Was, überall legendäre Sachen. Was kriegst, krieg ich. Oder 300.000. Ah, okay. Okay, ja, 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 ja. Oh, da hat er 400.000 um. Ah, ja, du bist 200.000, wir haben so ein bisschen Geld. Ja, super. Maserati GTS. Ja. Subaru und BMW M5. 60.000. Mann, wir haben bei den letzten 10. Noch nicht. Aber jetzt. Camaro, jetzt sind's die letzten 10. Oh, Caterham, Forza Edition, Driftfähigkeiten-Boost. Brauch ich. Ja, das war auch das. Weil Driftzonen hab ich sowieso noch nicht gemacht. Da hab ich sowieso beide schon. Oh, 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 ich will den VW Beetle. Oh, wo ich mich noch ein bisschen Money, Money in the Bank, Bitch. Zwei Alfa Blau, Blau Romeo. Und gewannt. Oh, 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 oh. Schade. Naja, 150.000 nicht mehr. McLaren, den hab ich schon mal gehabt heut. So, die letzten fünf. Ah, super. Schühchen. Oh, Schühchen, Mercedes. Ein Höschen und ein episches Kfz. Forza Edition, ja. Und gewannt. Ja, Forza Edition nehmen wir heuer auch schon. Was hast du für Forza Edition? Ein RS4 in 2001. RS4. Wow. So, letzte Drehung. Ja, immerhin noch mit 200.000. Freilich ist der Witz. Ah. Also. Sogar. Wir haben 25 gewöhnliche Autos. Wir haben 39 seltene Autos. Wir haben 30 epische Autos. Wir haben 10 legendäre Autos. 14 Forza Editions. 14 Forza Editions. Ja. Keine Hupe, kein Emote. Geld kannst du schon mal ausrechnen und Kleidung hammer. Ganz schön voll. Wart, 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 nochmal. Ja. 50, 60, 70, 80, 90, 100, 110, 120, 130, 140, 141 Stück. Fast in jedem Wheelspin war a Kleidung dabei. Wow. Wow. Geld hammer noch so nebenbei 15 Millionen gemacht. Nur so am Rande. 15 Millionen. Ja, und ich hoff, es hat euch wieder mal Spaß gemacht. Vielleicht gibt's in Forza Horizon 5 das dann auch wieder. So in so einer Edition. Vielleicht wart ich dann nimmer so lang wie jetzt, weil es is schon zweimal 20 Minuten Wheelspin aufmachen, is auch ein wenig zag. Schauen wir mal. Gut, aber ich bedank mich bei euch fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Bis dahin. Arrivederci und ciao.